Herzlich willkommen bei einer neuen Folge von AppKings. Heute mal mit einem coolen Technik-Gadget. Und zwar kommt das von dem Online-Shop techgalerie.de. Und zwar sind das Vibrationslautsprecher. Das sind die Vibemax. Dort habt ihr eben einen Saugnapf dran. Dort oben. Den könnt ihr an verschiedenen Gegenständen ranmachen und habt somit verschiedene neue Tonvariationen. Ist wirklich eine sehr lustige und auch eine sehr coole Variante, mal eure Freunde zu überraschen und natürlich auch ausprobieren, welche Gegenstände was für Tonvariationen rausbringen. Zum eigentlichen Produkt, wie man sieht, jetzt euch nochmal verwandelt glatte Flächen aller Art in einen Lautsprecher. Kommt eben in so einer kleinen Verpackung. Dort stehen dann nochmal kleine Hinweise drauf. Wird ganz normal mit 3.5 Klinke angeschlossen. Für den PC, MP3-Player oder Handys und natürlich auch anderen Gegenständen, die eben 3.5 Klinke haben. Dort ist eben dieser Vibrationsknopf mit Saugnapf, das heißt, ihr könnt die überall dran heften. Zum Beispiel an Fenster, Türen, Tischen, Dosen, Flaschen, Koffern, Kartons und so weiter und so fort. Das ist natürlich auch eine Überraschungsgarantie, weil ist natürlich immer was anderes, wenn man andere Tonvarianten hat, und ist definitiv auch eine sehr, sehr gute Qualität, hätte ich echt nicht gedacht. Aber dazu später mehr. Ja, wird alles mit 2 3xA Batterien betrieben oder mit einem USB-Kabel. Ist sogar enthalten, was ich auch schon mal sehr, sehr positiv finde. Und ja, jetzt zeige ich euch mal, wie der aussieht und wie es sich denn anhört. Bis gleich. So, da ist dann dementsprechend auch der Vibrationslautsprecher Vibemax. Hier ist dann eben der kleine Lautsprecher drin. Den könnt ihr einfach an, wie gesagt, glatten Flächen befestigen. Und dann kommt euer Sound raus. Angeschlossen wird hier diesen 3.5 Klinke Adapter an beliebigen Geräten mit diesem Klinkenmuster. So, wie gesagt, mitgeliefert wird auch so ein USB-Kabel. Und ja, jetzt testen wir mal die Funktion und wie es denn so klingt. So, ich habe den Vibemax jetzt einfach mal an mein iPad Mini angeschlossen, über 3.5 Klinke. Ich habe den Vibemax natürlich auch angemacht, das ist hier auf der Seite. Hier. Und den Saugnapf-Lautsprecher packen wir jetzt einfach mal auf eine Metallbox. So, dann starten wir jetzt mal die Musik und hören uns das mal an. Ist natürlich sehr, sehr laut und auch sehr klar, muss ich sagen. Also da ist jetzt nicht so wirklich Rauschen mit dabei, so wie man es öfters kennt bei so kleinen Lautsprechern. Ist es wirklich schon sehr beachtlich. Jetzt machen wir den kleinen Lautsprecher mal auf eine Trommel und jetzt hört euch mal das an. Da merkt man richtig, wie das doch eher hohl ist und wie das dann wirklich zurückkommt. Es ist sehr, sehr, sehr laut. Also das ist so, als wenn ich jetzt eine Anlage anmachen würde. Was wirklich beachtlich ist, weil es wirklich nur so ein kleines Lautsprecherteil ist, wie viel Sound da eigentlich rauskommt. Und es hat natürlich wieder komplett anders sich angehört als bei dieser Metallbox. Und jetzt machen wir das gleiche mal mit einer noch anderen Metallbox. Einfach mal hier rauf. Zack. Und weiter geht's. Hört sich auch wieder komplett anders an. Definitiv leiser
als auf den großen Teilen und auch nicht so, ja, eben nicht so laut. So, jetzt machen wir das gleiche mal auf einem Pappteil. So. Ich muss sagen, auch relativ laut, dafür, dass es nur Pappe ist. Und wirklich die Klangqualität ist sehr, sehr gut. Das hat mich wirklich überrascht, dafür, dass es so klein ist. Muss ich echt sagen, Hut ab. Und ja, mein Fazit zu diesem Technik-Gadget ist sehr, sehr positiv. Das eine ist, wie gesagt, gleich ein USB-Kabel im Lieferumfang enthalten. Dann ist die Soundqualität wirklich, ich würde schon fast sagen, überragend. Im Gegensatz zu so kleinen Lautsprechern, die man jetzt überall findet, definitiv viel, viel bessere Klangqualität. Wenn man natürlich auch die richtigen Gegenstände benutzt dazu. Aber es macht eben dementsprechend auch richtig viel Spaß, verschiedene Gegenstände auszuprobieren, wie was klingt, und ist natürlich auch eine super Geschenkidee. Und ich muss sagen, hat mich sehr überzeugt, dieses Technik-Gadget, und ja, kann ich definitiv empfehlen. Wie gesagt, wenn ihr es auch haben wollt, schaut mal einfach in die Videobeschreibung. Dort schreibe ich ja nochmal den Direktlink zum Produkt. Und ja, schaut mal auf die Seite vorbei. Wie gesagt, techgalerie.de. Haben viele lustige, aber auch sehr nützliche Gegenstände bzw. Produkte ist es ja eigentlich. Und ja, wünsche euch noch einen schönen Tag und bis zur nächsten Folge von AppKings. Ciao.